Sieh dich um. Er muss hier irgendwo sein. Ich schulde dir was. Ja, Mann, wo sin es, ey? Do is er. Ja, gut. Weil ich en gfunden hab, geh direkt außer. Bin ja nigger so. Folg mir. Ich zeig dir das Versteck. Niemand hat mich gesehen. Du wirst es nicht bereuen. Wir machen halbe-halbe. Der Lumpensammler. Jetzt, wo ich frei bin, bin ich ganz der Alte. Du, sag mal, Lumpensammler. Wie die perfekte Freundin für dich. Wart einmal. Wir teleportieren. Die Perlen. Mag ich nicht. Ihre Spucke brennt wie Feuer. Wer? Erledige das Ding, sonst gehe ich nicht weiter. Flusskriecher. Die sind ja alle, oder wie? Flusskriecher. Ja, toll. Hab ich reingehaut. Freunde, bin gleich hier. Kein Blödsinn. Und jeder Depp schaut zu, oder was? Was war das? Aufhören! Wer schreit da? Beschwerden? Wo bist du? Ja, Mann, da unten bin ich. Wohin bist du verschwunden? Abgeschlossen? Das habe ich befürchtet. Oh Gott, ist er noch. Eine der Wachen hat den Schlüssel. Deine Wahl. Wenn du die Perlen noch willst. Kann ich auf die Perlen nicht verzichten? Eigentlich wollt ich grad zum Sokolov. Gleich wird jemand ab. Er ist weg. Bumm, Schnauze halten. Bolzen, jawohl. Eine Notiz. Sokolovs Haus. Geht um mich. Komm, ich geh um. Wobei. Weiter gleich da unten, gell? Alter Pfeifer. Wer pfeift da? Ja, der hat sich verabschiedet. Wo tut den Key? Da ist er. Was? Schnauze, Mann. Nicht diskutieren. Abtreten. Ja, toll, mich da ganz schön durchgeschlacht. Tut die Sach. Eigentlich wollt ich mehr Schleier, gell? Pass auf, Lumpensammler. Jetzt sauft ihr schön. Wo sind die Perlen? Andererseits gibt's heute nicht mehr viele ehrbare Leute. Ist mir mal jemand? Wahrscheinlich ja. Stirb! Sind wir deppert? Oder davon. Wer mich bescheißt, wird an die Ratten verfuttert. Pass auf, außer die Rune im Tresor hammer nix mehr, gell? Geht oini. Zum Sokolov. Den guten Mann muss ich ja noch entführen. Ja, so, was hammer da Schönes? Eine Rune, genau vor der Nasen. Lob ich mir. Wie schaut's mit der Heilung aus, ha? Sieben Stück, gell? Da hab ich zuletzt einiges verbraten. Ein Artefakt gibt's noch. In der Tat, das glaube ich. So, jetzt ist die Frage, wie geh ich da um? Lieber unten rundum oder wieder oben herum? Ich liebe es, wie sie sich drehen und drehen. Wer, die Räder? Ja, ja, weiter und weiter. Wie das Rad des Lebens. So ein wundersames Symbol für den Fortschritt durch Industrie und Entwicklung. Sie es sagen, Sir. Man könnte aber, warte mal. Sie müssen sich weiter drehen. Es würde in Ihrer Akte schlecht aussehen, wenn die Fabrik stillsteht. Ausgerechnet während Ihrer Wache. Ja, Sir. Hoch hinaus, tät ich sagen. Sokolovs Haus. Aber gut bewacht. Das ist der einzige. Schon, oder? Kumpel, festhalten, ich komme. Im Sturzflug. Ein Schalter. Wo sind wir? Glaubst du, dass du nach gestern Nacht dein eigenes Kommando bekommst? Ja, natürlich. Aber da waren die Bomben. Aha, verstehe. Da drum ist die Sicherung. Wie die Tür da. Nein, Mann. Teleportieren. So, dann mach ich mal. Gibt noch eins. Manipulieren. Oder Strom abdrehen. Was gibt es? Komm raus. Lass mich nicht nach dir suchen. Scheiße, sie suchen. Ja, dann wohl doch nicht. Ich weiß, dass du hier in der Nähe bist. Abschaum. Verdammt, das ist nicht an. Wo bist du? Wären die Dinger doch zufällig. Ja, Mann. War was. Nicht, oder? Ich finde dich schon noch. Ja, Freunde, auf und davon. Bevor er noch auffällt. Da bist du ja. Attentäter, Hilfe! Der Attentäter. Na los, stirb schon! Ein Reisender. Zur Durchreise. Der nördliche Bridgeway. Ja, bin ich noch net bei Sokolov, sag einmal. Pass auf, eine Rune und ein Artefakt. Das raum ich gleich ab. Artefakt. Bitte melden. Also, im ersten Stock. Oder zweiter Stock. Pass auf, was kann das? Der Wink des Schicksals. In seltenen Fällen. Aber Mann, seltene Fälle stehen nicht. Sokolov. Und die Rune war da rum irgendwo. So, was spricht der jetzt? Da drin. Oh Gott. Ich glaub, das hab ich in schlechter Erinnerung. Das war nämlich relativ gut bewacht, gell? Das ist das Haus von Sokolov. Der Lümmel. Der wohnt auf großem Fuß. Pass auf, die Tarzan-Nummer. Geht schon. Ja, dann mach ich mal, ich mach den da. War was? Nee, gut, oder? Kein aufgefallen. Der ist im Dienst ein bissel eingeschlafen. Kann passieren, gell? Sokolov, ich komme. Steh schon vor der Haustür. Meine Hoffnung ruht auf Formel 25, die in Verbindung mit einer Hitzetherapie, die mir letzte Nacht im Traum erschien, großes Potenzial Bewusstlos, also. Wenn man den Lauf Wenn sonst nichts ist. der Gestirne betrachtet. Was Testsubjekt 312 angeht, sollte es in den nächsten Morgenstunden tot sein, den charakteristischen Hautverschorfungen nach zu urteilen. Bitte, Sir. Bitte lassen Sie mich gehen. Ja, Mann, ausgeurteilt. Der pennt jetzt. So, das war die Rune. Vier Stück haben wir, jawohl. So, der kannt jetzt, pass auf. Nachtsicht. Oder bauen wir die Teleportation aus. Werden zu Asche. Mal dieser. Schattenangriff. Dann hinterlass ich keine Leichen. Und ich geb mir noch die Bullet Time. Da wären die doch. Babe, wie schaut's denn aus? Möchtst du außer? Vielen Dank. Wer immer Sie sind. Er hielt mich in einem Käfig. Wie ein Tier. Die Schmerzen sind unerträglich. Also werde ich mich zurückziehen und gehen, wenn es mir besser geht. Ja gut. Ein Testobjekt war das. Die arme Sau. Sokolov hier. Exzellente Fortschritte. Testsubjekt 312 verfällt rapide. Sokolovs Formel, jawohl. Wie vorhergesagt, sorgen die Formeln 12 und 17 als Gabe in einer Mischung zu einem extrem beschleunigten Krankheitsverlauf. Interessanterweise ist die Atemwegsschleimhaut befallen. Der Ausschlag brachte Pusteln hervor. Graue, um genau zu sein. Sie platzen auf, bluten und sind schmerzhaft. Meine Hoffnung ruht auf Formel 25, die in Verbindung mit So, den muss ich jetzt. Oh Gott, entführen. Ja, gut. Hitzetherapie, die mir letzte Nacht im Traum erschien, großes Potenzial besitzt, wenn man den Lauf der Gestirne betrachtet. Jetzt hätt ich gemeint, ich muss den ganzen Weg zurückdrehen. Was Testsubjekt 312 angeht, sollte es in den nächsten Morgenstunden tot sein. Den charakteristischen Hautverschorfungen nach. Meister Samuel. Kann ich mich teleportieren mit ihm? Okay. Wobei, da unten, hä? Könnt ein bissel heikel werden. Dum, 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 da, dum, dum, dum. Samuel, wo ist der? Genau unter mir. 17 Meter. Kumpel, bin da. Mit der Ladung. Der kaiserliche Arzt persönlich. Hervorragende Arbeit. Bringen Sie ihn her, dann legen wir ab. Sie haben aus dem alten Zwinger eine Zelle für Sokolov gemacht. Fußfesseln inklusive. Er wird geschockt aufwachen, all das Stroh, all die Hundehaufen. Aber er ist wohl schon an schlechteren Orten aufgewacht. So wie wir alle. Okay, Leute, wir gehen zurück zu später Stunde. Bei hellstem Mondschein. Geil. Havelock Pendleton, da ist er. Der kaiserliche Arzt. Gut gemacht, Corvo, gut gemacht. Ein Dutzend Soldaten hätte das nicht besser gemacht. Sokolovs Wissen wird es uns ermöglichen, den Lordregenten selbst zu treffen und Ihr altes Leben zurückzubekommen. Bald müssen wir uns nicht mehr im Schatten verstecken. Der kaiserliche Arzt ist brillant, aber es war dumm von ihm, den Lordregenten zu beschützen. Sokolov gab uns das Elixier, die Kriegsmaschinen. Wir hätten eine große Nation werden können. Jetzt zahlt er den Preis dafür, einen Tyrannen unterstützt zu haben. Mein Dank gebührt Ihnen, Sir. Wenn Sie sich ausruhen möchten, wäre jetzt die Gelegenheit. Etwas ausruhen. Warte mal. Missionshinweise, was gibt's denn? Ausruhen. Aber erst einmal geh ich zu Piero. Ich hab ein bissel Kohle dabei. Der wacht schon, oder? Eigentlich bin ich Naturphilosoph, aber heute sehen Sie mich als bescheidenen Handwerker, bereit zu helfen. Ja, Mann, nix hülzen, basteln. Die Schleichschuhe, jawohl. Die Schuhe des Schleichens. Deine Schritte sind leiser. Gönn i ma. Wobei, so viel Münzen hab i gar net dabei gehabt. Bei der Munition brauch i gar net, oder? Mit dir so. Der Nachlader. Oder mehr Granaten, ha? Muss langen. Und dann tät i sagen, werden wir jetzt eine Pause hauen. Eine gepflegte Pause. Und so Oma am Dachstuhl, natürlich. Achtung, Bürger! Aufgrund des tragischen Todes der Lords Custis und Morgan Pendleton, zwei der Helden unserer Stadt, sind heute Abend die Straßen in der Nähe des Pendleton-Anwesens Ja, Freunde, was is denn da los? Is heit Nacht Völkerwanderung oder geht die schlofen? Okay, Leit, da san wir wieder. Zurück im Schlafgemach. Pass auf, erst pennen. Brotzeit, also. Der kaiserliche Spion. Corvo, aufwachen! Du hast lustige Gesichter im Schlaf gemacht. Ich habe beschlossen, hier bei dir zu schlafen, während Callista gebadet hat. Sie sagt, dass ich bei Ärger immer hierher kommen soll. Eigentlich teil i mei Luxus-Schlafgemach net so gern. Aber wenn du magst, darfst du da bleiben. Callista holt mich, wenn sie aus dem Bad kommt. Danke, Corvo. Es geht mir schon besser. Verhöre Sokolov. Aber bevor wir den Sokolov verhören, machen wir eine Pause. Und beim nächsten Mal geht's dann genau da weiter. Bis dann und Servus.